Blasebalg und Kirchenglocken. Eine Kirchendienerin stellt nicht nur Blumen auf den Altar und wischt den Boden mit einem Besen, das will er nicht meinen. So leicht habe ich mir das nämlich auch vorgestellt, wo der Herr Pfarrer gemeint hat, dass ich das Amt genauso gut machen könnte wie der Vater. Nachher habe ich gemerkt, dass Blumenvasen auf dem Altar zuletzt kommen und man erst einmal den grossen Ofen mit Brikett vollstopfen muss, dass es im Kirchli ein klein wenig warm wird. Meinet ihr vielleicht, es hat mir eine Trolle und das Brikett aufgeholt? Das ist immer meine Arbeit gewesen. Kaum ist der Ofen warm geworden, habe ich wieder lüten müssen und nicht einmal Zeit gehabt, die schwarzen Hände sauber zu waschen. Gesprungen bin ich, als wie eine Verrückte, dass alles klappt hätte. Aber wenn's noch der Ofen und Glockenseil gewesen wäre, wär's noch gegangen. Manchmal ist einfach kein Orgelböb aufzutreiben gewesen, da habe ich auch noch den Blasbalg treten müssen. Und sel ist eine grusige Arbeit gewesen. Da ist mir schon ins Schwitzen gekommen dabei. Da bin ich zwischen dem Glockenseil und dem Blasbalg hin und her gerannt, dass es manchmal nicht mehr gewusst habe. Muss ich jetzt lüten oder dem alten Örgeli Luft machen? Und gerade wenn die Leute aus der Kirche raus sind, da habe ich noch einmal mit der letzten Kraft auf dem Blasbalg rumtrampelt. Weil die Orgel hat noch einmal schön Blut spielen sollen, dass die Leute auch ihre Freude daran haben. Wenn ich derweil am Ausgang gestanden wäre, hätte ich vielleicht vom einen oder anderen auch mal ein Trinkgeld gekriegt. Aber wegen dem Blasbalg und den Glocken bin ich immer drum herumgekommen. Aber wenn ich es mir heute so überlege, ist so alles ganz richtig gewesen. Die Orgel hat doch so laut und freudig klingen müssen, dass die Frauen fröhlich den Heimweg antreten können und ihnen die Last von der neuen Woche nicht gar so schwer auf den Buckel vorgekommen sind. Und den Männenvölkern hat der Orgelklang noch bis ins Wirtshaus in den Ohren klingen müssen, dass sie beim Vierteln und dem Politisieren Nudelsuppe daheim nicht vergessen haben und die Stelle aus der Bibel, die heute akkurat auf sie passt hat. Sehna, das alles ist doch mehr wert als 1 oder 2 gäckelige Zehnerli. Dreck ist keine Schande. Vom Ofen anmachen und Glocke lüten und Blasbalg treten, habe ich jetzt schon erzählt. Dass ich die Kirche immer festmäßig kehren, das könnt ihr euch ja vorstellen. Die Leute haben früher halt viel mehr Dreck reingebracht wie heute. Da ist noch eine Menge auf dem dreckigen Weg gelaufen, der, wo am Bach lang gelaufen ist. Heutzutage hat man ja nur noch saubere Strassen. Und viele Leute kommen sogar mit dem Karren in die Kirche, weil sie zu faul sind zum Laufen. Also, kehrt ist ja alsbald gewesen, das war's wenigst. Aber hinterher hat man ja die Bänke abstauben müssen. Die sind immer dreckig und grau gewesen. Wenn ich so am schönen Morgen in meinem blauen Kittelschurz und einem gäckeli-gelben Kopflumpe gemütlich in die Kirche kehre, kommt der Herr Pfarrer daher und brüllt mich an. Schnell, schnell, gleich ist eine Trauung. Hoppla, habe ich gedacht, der ist übergeschnappt. Wenn eine Trauung wäre, müsste ich das wissen. Aber leider, ich habe es nicht gewusst. Es ist mir vergessen worden auszurichten. Da bin ich gestanden in meinem Schurz, der Besen in der Hand und habe dumm geschaut. Aber dennoch habe ich es kapiert. Jetzt, wohin mit dem Besen? Der Lumpe liegt auch noch und Dreckschüffeli und das Bänkli zum Knie steht in der Kamera und hat keinen Bezug. Ist das ein Dreck? Was mache ich denn jetzt zuerst? Bänke sind staubig. Schnell! Aber mit dem Schurz und dem Kopftuch. Lögs Brutpaar fahrt ja schon vor. Helfen Sie mir doch, Herr Pfarrer, habe ich gedacht. Aber der hat mir auch nicht mehr helfen können. Gerade hat er schon das Brutpaar begrüßen müssen und die Orgel hat angefangen zu spielen.
Das Bänkle zum Knüe nicht da ist, hätt mich noch nicht einmal so angedunkt. Die junge Lüt han halt im Sto traut werden müssen. Aber de Bänk, liebe Lüte Bänk, ehe ich mir das richtig ausdenken können, was passiert, sind die Lüt auch schon auf dem Vödel gesessen. Andere haben es nicht mehr können. Aber die staubige Hintere von seinen schwarzen Hochzeitsanzug vergesse ich mein Lebtag nicht. Und wenn ich mir vorstelle, dass der ganze Kirchenchor auf der Empore gestanden ist und die Hintere in Reihe und Glied von oben gesehen hat, dennoch möchte ich heute noch in der Boden versinken. Oder der nächstbeste Staublumpe nehmen und Bänk abstauben.